brauchen Sie nicht gerade als Politiker auch mal häufiger den Blick aufs Meer, um mal wieder zu sich zu kommen, um das Wesentliche zu erkennen, wo Sie doch im Grunde genommen sehr stark fremdbestimmt werden? Ja, man vergisst das immer im Alltag, aber wenn ich nochmal so ein Privileg habe wie heute, auf die Insel zu kommen oder mal an der Westküste zu sein, auch zu Hause in Flensburg an der Ostsee zu sein, dann merkt man, wie einem das manchmal fehlt. Einfach ein Blick, der unverstellt ist. Und das ist ja auch mal relativ, meistens sieht man ja irgendwo eine Küste oder irgendwas ist immer davor. Aber klar, hat das Meer nicht nur eine metaphorische Bedeutung, sondern auch tatsächlich eine, ja, das ist für mich das Symbol von offenem Horizont.